Bukhari 6478 und Muslim 2988 überlieferten von Abu Huraira, dass er den Gesandten Allahs, Frieden sei mit ihm, sagen hörte: Ein Mensch kann ein Wort aussprechen, das Allah gefällt, ohne es als bedeutend zu erachten, woraufhin Allah seine Ränge im Paradies erhöht. Ein anderer Mensch kann ein Wort sprechen, das Allah missfällt, ohne es als bedeutend zu erachten, woraufhin es ihn in die Hölle wirft. Der Islam ist eine vollständige Lebensweise, die auf jedem Lebensbereich Anleitung bietet. Der Islam lehrt uns die Bedeutung unserer Worte und Kommunikation. Was wir sagen, hat einen Wert, und wir werden dafür zur Rechenschaft gezogen. Gemäß dem Hadith können die Worte, die wir sprechen, einen tiefgreifenden Einfluss auf unser Leben in dieser Welt und im Jenseits haben. Grobe, respektlose und vulgäre Sprache beeinflusst nicht nur unseren Charakter und unsere sozialen Interaktionen negativ, sondern hat auch Konsequenzen im Jenseits. Leider verwenden viele Menschen beleidigende Sprache beiläufig, ohne sich über den Schaden im Klaren zu sein, den sie anrichtet. Es ist wichtig zu verstehen, dass es keinen Nutzen darin gibt, solche Sprache zu verwenden, sondern stattdessen unsere Sünden vermehrt. Schreiber schreiben Worte, und auf guten Worten gibt es Belohnungen, während auf schlechten Worten Sünden lasten. Unflätige und beleidigende Sprache trägt nur zu unseren Sünden bei. Der Hadith lehrt uns, dass jedes Wort, das wir sprechen, sein eigenes Gewicht hat, und wir sind für die Worte, die wir aussprechen, verantwortlich, sei es gut oder schlecht. Ob unsere Worte gut oder schlecht sind, sie spiegeln letztendlich unseren Charakter wider. Daher sollten wir auf unsere Worte achten, bevor wir sprechen, und bemühen uns, eine Sprache zu verwenden, die Allah gefällt. Letztendlich ist das Streben nach Allahs Wohlgefallen unser wahrer Erfolg.